wieder hier auf meinem YouTube-Kanal, mein zweites Video schon. Und ich würde euch heute gerne zeigen, wie ich ein Lagerfeuer vorbereite. Hier ist gerade die Lagerfeuerstelle. Und ich mache das meistens mit getrockneten Brennnesseln und auch Stöcker und so. Und die suche ich mir jetzt zusammen. Ich habe mir hier erstmal so ein Zelt aufgebaut. Und dann mache ich gleich noch ein bisschen Brennnessel. Blümchen ist auch hier. Blümchen hat gerade meine Kamera bedeckt. Und jetzt hole ich mir getrocknete Brennnessel. Bis gleich. Ich habe mir jetzt eine Handvoll getrocknete Brennnessel geholt. Ich mache die jetzt erstmal klein. Und dann packe ich die einfach hier so ein bisschen drauf, wenn die stehen würden jetzt. Einfach so ein bisschen an die Seite. So. So. Ich habe mir noch mal ein bisschen getrocknete Brennnessel geholt. Blümchen, kannst du mal bitte von der Kamera weggehen? So. Und jetzt muss ich die auch wieder klein machen. So. Und dann packe ich die wieder ein bisschen hier ran. Und das halt ist halt schwierig, weil das muss alles halten. Ich packe die jetzt einfach so hin. Hallo? Kannst du halten? So. Ein bisschen noch um. So. Ich zünde das jetzt an und da muss ich erstmal ein bisschen rumgucken, wo das am besten geht. Wir haben hier Zunder, einen weißen. Ich leg den mal da rein. So. Da. Der brennt auf jeden Fall gut. Wir müssen dann bloß erstmal kurz abwarten, bis das dann geht. Ja. Übrigens hier, mein Freund ist auch wieder da. Ja, ich bin da. Habe ich schon vorhin gesagt. Hier ein bisschen Tanne von Weihnachten. Echt was von Weihnachten? Das knistert. Wenn sie noch ein bisschen kaputt machen. So, doch man sieht. Jo. Ich probier's nochmal. Ein bisschen Tanne. Das Holz ist ein bisschen größer. Das Lagerfeuer ist ein bisschen größer geworden. Mein Freund macht gerade auch wieder was rauf. Komm doch zu der Seite. Du musst jetzt doch nicht alles auf der Seite. Das Feuer sieht man, glaube ich, bei euch nicht so gut. Knistert das jetzt auf jeden Fall ganz schön. So, ich habe jetzt hier so langsam so eine dünne Rolle. So. Ich würde sagen, ich lasse das mal so. Dann wickeln wir das hier einfach rum. Rum. Meine ist auf jeden Fall sehr dick.
So. Ein bisschen fest hier noch, dünner. So, und jetzt mache ich die mal auf mein Feuer auf. Warte, ich muss mich hier wieder hinsetzen. No. So sieht es jetzt erstmal aus. Ich esse erstmal die Kruste ab und dann halten wir das nochmal rein. Warte, gib mir mal. Oh, das ist heiß. Ich bin jetzt gerade ein Stück weggegangen und ich hoffe, die hören mich nicht. Ich lasse die jetzt mal da. Aber das Feuer darf nie alleine sein, wenn es noch brennt. Oh, ich glaube, die hören mich. Schnell weg! Ich muss schnell weg, ich muss schnell weg. Ich hoffe, ihr könnt mich so hören, wenn die Säge gerade an ist. Ich bin hier erstmal drin. Ich meine, wir sehen uns gleich drin. Ja. Ich bin jetzt geflüchtet. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wie immer, ich hoffe, Ihnen hat es auch gefallen. Und lasst noch ein Like und ein Abo da. Lasst einen positiven Kommentar da. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Ciao.